Den Oberkräfte are die Atmung de Opfers, hot of sen Brust und Sutre Danach, das sie sich heben und senken konnte, was es nicht tat. Den Oberkräfte are die Atmung de Opfers, hot of sen Brust und Sutre Danach, das sie sich heben und senken konnte, was es nicht tat. Es waren 5 Minuten. Al Warsuche, Staff Sergeant Bills Wiedersubeleben, waren gescheitert. Ich stand auf. Ich hab nicht gewähnt weinen warde nicht helfen. Ich drehte mich die Ostbrenten Hamas Ansusen und die Banruhigenden Gerausche Suhoren, die sie merkten. Einige Soldaten losten das Feuer, während andere die Leichen sammelten. Einige merkten mit Watchdienst weiter. Eine Starkhand packte meine Linksschulter. Ich drehte mich schnell und sah, dass es mein Chef war. Stand groß und war mit einer Pistole bewaffnet. Colonel Drake sah mich an und sagte Dan, Jung Pilot, es ist Zeit zu gehen. Ich sah ihn und dann die Soldaten, die like von Staff Sergeant Bills trugen. Ich schoot auf das Tor aus Ciehharmonica Draht, dann auf die Ostbrenten Hamas, hat dem Gerausch zu und versuchte, aus der Anordnung einen Schein zu machen. Ich drehte den Kopf und sah zum Himmel, zu sehen, dass wir an seine weiten seltsam niedrigen Temperatur nicht gegenüber sahen. Gruppen dunkler Wolken trieben langsam am Himmel. Ich fällt eine leichte Brise auf meinem Gesicht. Ich nähert mich Colonel Drake von links. Interrupted sen Soldaten. Mochte es nicht, wie sie die Piloten von der Osan Air Base evacuiert und uns dann an Warschidin out ausgeschaltet hätten und von denen seitdem nichts mehr gehört worden war. Als Nordkorea Osan Base waren die meisten Jets dort zerstört. Dann sammelten dies Genies ans Piloten wie Kuhe und Starsten Unseen Bus, die Unseen Warschidin Richtungen transportierten. Sie hätten unsere Gruppe nachher an die Gefahr gebracht, anstatt sich weiter von ihr zu entfernen. Ein paar Meilen nordwestlich Beskos dies Fight Infanterie Division weiterhin Pyongyang. Auf beiden Seiten der Halbinsel arteten automatische Waffen, Granaten mit Raketen und Granatwerfer. Unsagbar F-170 Stealth Bomber setzten ihr Bombenangriff fort und flogen über ihnen. Das Enjoy bitte Oshe und on nighten dazu, solche Details zu übersehen. Colonel Drake liat die Patron News aus seinem Nav und steckte die Waffe wieder in das Holster. Mein Chef gab mir ein Zeichen, meinen M4 Karbine zu raumen, was ich austat. Dann gab ich ihm die automatische Waffe und die übrig gebliebenen Munitionen und Magazine. Buttrett das erste Zelt, auf das wir stießen, das Waffenzelt, die Waffen zurückgebe. Ich wartet draußen auf ihn. Ich drehte mich und schoot von oben auf den Hügel über den Boden hinunter, wo ich Leichtblitz vom Artilleriebeschuss und das ständig flackernde Lights von den Mundungen der automatischen Waffen sah. Die Soldaten des Fighten Infanterie Division hätten seit dem ersten Beschuss von Osan al-Hande Wall zu tun. Soldaten tauchten in Walla Bewegung aus einem verdeckten Ort auf. Sie elten paarweise oder in Gruppen hin und her. Einige trugen Krankenträgen. Andere trugen Essen und Wasser. Die Soldaten des Fighten Infanterie Division waren müde und hatten keine Energie und Hoffnung mehr. Ich stellte die Hypothese auf, dass sie sich wunderten, einen sicheren Durchgang aus der Schusslinie zu erhalten, oder dass sie hofften, wo eine weiten längeren Phase des Schlafentzug se mit aktischen Temperaturen und kaltarzigen Nächten einnicken zu machen. Mehrere Hubschrauber flogen über uns Black Hawks und Chinooks. Sie landeten mit großen Storm bei den Towaten und anderen Sicherheitskraften, die rund Monkey Saat stationiert waren.
Die blätterte Hubschrauber 18 Staken Wind und Sogen 50 Watt der Beritz Niedrigen Temperature ab. Es war windig, als die Nacht hereinbrach. Colonel Drake kam zurück und rief nach mir, es ist Zeit zu gehen, Junge Pilot. Ich folgte ihm zum nächsten Zelt, dem Zelt der Sanitäter. Wir standen bei sich, als Soldaten ihre letzten Kameraden herübertrugen. Mein Chef wies mich an, die Piloten von ihnen zu sammeln und mich dann am Hubschrauberlandeplatz mit ihm zu verbinden. Ich habe ihn begrüßt. Hat es anerkannt. Die Flugchirurgen und anderes medizinisches Personal hatten allhande Wahl zu tun. Ihr weißen Laborkittel waren mit Blut befleckt. Die erste Eltern von Bett zu Bett, den Status der Verletzten zu überprüfen. Für diejenigen, die entweder schwer verletzt oder verstorben waren zusätzliche Überlegungen erforderlich. Kaplangrabe beteten über den Verstorbenen und lesen die Heiligen Schriften aus Johannes Savare 3 Wage ne Sol Minute. Dan überprüfte die Atmung der Opfers, hat auf sein Brust und suchte danach, dass sie sich heben und senken konnte, was es nicht tat. Dan überprüfte die Atmung der Opfers, hat auf sein Brust und suchte danach, dass sie sich heben und senken konnte, was es nicht tat. Es waren 5 Minuten. Al Warsuche, Staff Sergeant Bills Wiedersubeleben, waren gescheitert. Ich stand auf. Ich hab nicht gewöhnt weinen warde nicht helfen. Ich drehte mich die Ostbranden Hamas anzusehen und die beunruhigenden Gerauste zu hören, die sie machten. Einige Soldaten löschten das Feuer, während andere die Leichen sammelten. Einige machten mit Watchdienst weiter. Eine Starkhand packte meine Linkschulter. Ich drehte mich schnell und sah, dass es mein Chef war. Stand groß und war mit einem Pistol bewaffnet. Colonel Drake sah mich an und sagte Dan, Junge Pilot, es ist Zeit zu gehen. Ich sah ihn an, dann die Soldaten, die Leiche von Staff Sergeant Bills trugen. Ich schoot auf das Tor aus Ciehharmonica Draht, dann auf die Ostbranden Hamas, hat dem Gerausch zu und versuchte, aus der Anordnung einen Schein zu machen. Ich drehte den Kopf und sah zum Himmel, zu sehen, dass wir uns eine weiten seltsam niedrigen Temperatur Nacht gegenüber sahen. Gruppen dunkle Wolken trieben langsam am Himmel. Ich fand eine leichte Brise auf meinem Gesicht. Ich näherte mich Colonel Drake von links. Interrupted sein Soldaten. Mochte es nicht, wie sie die Piloten von der Osan Air Base evacuiert und uns dann an Warshidin Ort ausgeschaltet hatten und von denen seitdem nichts mehr gehört worden war. Als Nordkorea Osan Base waren die meisten Jets dort zerstört. Dann sammelten dies Genies ans Piloten wie Kuhe und Starstein Unseen Bus, die Unseen Warshidin Richtungen transportierten. Sie hatten unsere Gruppe nachher an die Gefahr gebracht, anstatt sich weiter von ihr zu entfernen. Ein paar Meilen nordwestlich Beskos dies Fight Infantry Division weiterhin Pyongyang. Auf beiden Seiten der Halbinsel arteten automatische Waffen, Granaten mit Reketenentry und Granatwerfer. Ansakber F-170 Stealth Bomber setzten ihr Bombenangriff fort und flogen über ihnen. Das Enjoy bitte Oshe und on Nighten dazu, solche Details zu übersehen. Colonel Drake liat die Patron News aus seinem und steckte die Waffe wieder in das Holster. Mein Chef gab mir ein Zeichen, meinen M4 Carbines